Savanne, das Restaurant des Kinos Traumstern in Lich, zu Gast die Frankfurter Musikformation City Tour zu einem Event der Extraklasse mit internationalem Flair. Hier zu Afrikanisch, Amerikanisch, Engländer, Amerikaner, Arabisch, alles. Das ist ein Multikulturplatz. Die Band City Tour ist eine Frankfurter Formation aus Musikern ganz unterschiedlicher Herkunft. Wir kommen von der Karibik, Puerto Rico. Unser Conga-Spieler James Coburg ist von Chicago. Al Williams ist von Boston. Arneke Chor von Louisiana. Und Stefan Baum und Erik, unser Gitarristen, sind beide aus Deutschland. Wir spielen bevorzugt Jazz, Soul, Funk. Dabei orientieren wir uns sehr an den Originalversionen. Wir haben uns einfach so zusammengefunden. Und wie gesagt, Soul, Blues, Jazz und Funk, das ist unsere Musik. Jazz und Funk, that's what we're doing. Jazz und Funk, das ist unsere Musik. Jazz und Funk, das ist unsere Musik.